Merci, Herr Präsident. Die letzte Woche kommt während einem Streit zwischen zwei 14-jährigen Schülerinnen in einem Lycée an der Stadt zu einem Messerangriff. Das Incident hat viele Reaktionen gesorgt, besonders weil es zwischen ganz junge Schülerinnen an einem Schulumfeld geschieht ist, wo die Kinder sich eigentlich sicher sollen fühlen. An einem Kommuniqué hat der Parquet darauf hingewiesen, dass so Situationen entstehen, wo Probleme bei Jugendlichen nicht frei genug erkannt gehen und für allem begleitet gehen. Dabei gouf auch op Notwendigkeit vun enger méi speziaiséierter Prise en charge hingewiesen, besonders wann et passende Strukturen oder genug Plätze fehlt. Gleichzeitig war es ein Tischefall, aber auch wie wichtig ein gut koordiniert a systemisch Approsch ass. Verschiedene Ministerien an Akteuren, besonders aus den Bereichen Education, Gesundheit, Justiz a Sozialbekleidung, sie betrafen bieten unterschiedlich Servicen. Eng gut Aufstimmung zwischen diesen Offeren ist dafür zentral, für Probleme frei zu erkennen und die betroffenen Junker sehr adäquat zu begleiten. In dem Kontext wollte ich der Minister für Gesundheit und Sozialsicherheit folgende vorstellen. Welche Präventivmesuren gehen aktuell umgesetzt oder noch geplant, für Probleme bei Kindern und Jugendlichen so frei wie möglich zu erkennen? Wie geht die Koordination zwischen den verschiedenen Ministerien, notamment zwischen der Santé, Education und Justiz organisiert, für eine kohärente Prise en charge zu garantieren? Und goufen an dem Kontext Lakunen an der bestehenden Offer oder an den Kapazitäten identifiziert. Und dann gleich froh, schafft die Regierung aktuell und eine mehr globale Strategie oder an einem Aktionsplan für die Offer an der ambulanten Psychiatrie juvenil und an mehr spezialisierte Strukturen kurz-, mittel- und langfristig auszubauen. Ich soll schon merci für die Antwort. Merci, Herr Marquez. Antwort Minister für Gesundheit. Merci, Herr Präsident. Merci auch dem Deputierten Ricardo Marquez für diesen Aktualitätspunkt heute umzuschwatzen. Für dich mal als tiefste Mitgefühl den betroffenen Familien von denen 2 Mädchen, der Mädchen notamment blessiert gehen, als eine gute Besserung. Und dann hoffen wir so sehr wie möglich gut enkadriert zu kriegen. Das Mädchen war auch enkadriert, das psychiatrisch suiviert gehen. Und beim letzten Kontakt mit der Jugendpsychiatrie ist festgestellt gehen, dass eigentlich kein akuten Problem da ist. Aber wie gesagt, Appreciationen können von einem Tag auf den anderen je nachdem, wie ein Trigger da ist. Darüber hinaus haben wir noch Kommuniqué vom Parquet, der weiß, dass da ein bisschen ein kleiner Ralleball an einer Unzufriedenheit besteht. Direkt Kontakt abgeholt, sowohl mit dem Parquet wie mit der Justizminister, wie mit dem Edukationsminister. Und wir werden uns nicht mehr spät wie morgen zusammensetzen, für dann eben die systemisch koordiniert und besser organisierte Koordination hinzukriegen. Für Lommel zu sagen, dass in den letzten Jahren nicht nichts geschieht ist, will ich darauf hinweisen, dass sowohl am Ambulatoire wie auch am Stationär immens viel gemacht ist. Das Stationäre ist Blut gesagt, gehen sowohl an der Jugendpsychiatrie wie an der Kinderpsychiatrie. Und nicht mehr spät wie am 23. Februar haben wir eine Ambulanzstruktur zu Wolz können abmachen, wo Jugendliche morgens gegen 7, 8 auf einen Platz kommen, den ganzen Tag verbringen, psychiatrisch enkadriert gehen, auch schulisch enkadriert gehen und dann noch können heimgehen. Da wo ein Problem ist, ist eben bei denen, wo vielleicht daheim den Auslöser von ihren Problemen ist. Wir haben im Moment keine Strukturen, wo Jugendliche Kinder können enkadriert, begleitet gehen, auch edukativ begleitet gehen, bis da neue psychiatrische Behandlung umgeht. Und das ist notamment von den Punkten, wo wir wollen nutzen, wo wir an den nächsten Jahren probieren, 2 Strukturen zu kreieren, wo dann auch Kinder können nicht stationär akut begleitet gehen, aber wo sie an einem ambulanten Umfeld können noch in daheim kriegen. Das ist das, was wir mal werden diskutieren. Für den präventive Weg, wir haben eine große Interpellation gehabt über Santé mentale. Natürlich fangen wir an, eine Präventivschiene an den Schulen auf Platz zu setzen mit dem Programm Premier Secours Santé mentale. Wir haben CEPAS an den Schulen, wo natürlich von den Jugendorganisationen immer gesagt wird, da wollen wir nicht hingehen, die haben nicht nur das als Objet, die haben noch viele andere Missionen. Und dafür probieren wir auch ein Offer Bassin en Platz zu kriegen. Da sind die ersten Diskussionen, die laufen. Das ist Plätze an Städten allgemein, wo Jugendliche ganz informell mal können in Psychologen sehen, für über hier Probleme zu schwatzen. Darüber hinaus werden wir die Ambulantstrukturen stärken
Und wir werden am stationär gucken, für auch die Zuschienen aufzudecken. Wir haben Leute, die stationär müssen sehen, die just eine psychiatrische Krankheit tun, die kein Gefahr für die anderen durchstellen. Und wir haben Leute, die psychiatrisch müssen enkadriert gehen, die eventuell ein Gefahr für sich auch für die anderen durchstellen. Und dafür brauchen wir eben die Strukturen, die ich vorhin auch angedeutet habe, wo Jugendliche Erkanner können wohnen, enkadriert gehen, an hier psychiatrische Behandlung kriegen. Und das werden wir spätestens mal an einem systemischen, wie die gesagt Enkadrement zusammen mit dem Edukationsminister, mit der Justizminister und mit dem Service organisieren. Merci.